So lüschtig, zum Gröle. So, dann stressen wir uns da wieder in Ding rein. Das ist Schlafzimmer. So. Und hängt da ins Bett hier. Es hat dann noch einen Platz neben mir frei. Wer könnte ich den belegen? Vielleicht gibt es ja eine Minecraftine. Nicht. Wahrscheinlich nicht. Und der so rum da eignet sich auch sehr super für so ein Ding, für so ein Enchanting-Teil, weil er ist voll unsymmetrisch gebaut. Nein, eben leider nicht. Eben leider nicht. Stellen wir uns ein Enchanting Table Dingsbums Scheissdreck an. Machen wir da ein. Nehmen wir da die Spinne, oder? Wir können ja den auf die Spinne da stellen, oder? Die süßherzige Spinne da unten. Nein, natürlich nicht. Wer hat das gedacht? Nicht. Wir machen jetzt da zuerst unser Enchanting Table, aber dazu brauchen wir, glaube ich, da ein bisschen Zuckerrohr. Ein bisschen alles täuscht 3. Weil dann machen wir da so kurz. Ah nein, voll nicht. Das ist Papier und dann machen wir da kurz ein Buch. Oh, wir hätten, glaube ich, Papier gehabt, oder? Ja, voll. Egal. Das habe ich schon versaut. Tut mir leid. Eigentlich nicht. Brauchen wir da unsere coolen Diamanten und unser Buch und dann machen wir da einen Zaubertisch. Juhu! Enchanting Table. Stellen wir ihn an. Das ist jetzt die Frage, hä? Machen wir da ein eigenes Häuschen? Boah, der Bambu, shit. Das ist nicht schön, das dort. Gut, jetzt ist die Frage der Fragen. Wo stellen wir unseren Scheissdreck an? Ich glaube, da machen wir ein Untergeschoss, oder? Sehe ich das auch so? Ja, eben habe ich doch schon gewusst, dass ich das auch so sehe. Also machen wir das Untergeschoss. So. Das war unnötig gewesen, aber egal. Dann brauchen wir da unser Bambu. Aber wir haben, glaube ich, keine. Nein, wir haben keine mehr. Nehmen wir da unten ein 4 Höhe. Wir brauchen noch 3, aber wir müssen noch Dinge auskleiden. Nein, die können wir eigentlich lassen. Das heisst, wir lassen das so. Ah nein, dann jetzt ist er 3 hoch. Und dann müssen wir noch den Boden nun anders auskleiden. Also müssen wir 4 runtergraben. Gut. Dann gehen wir da so führen. Und dann können wir da ein bisschen einen Raum machen, wo dann einfach so der Ding drin steht. Ah nein, voll nicht. Wir gehen dann da so runter und dann ist da, kommt dann das Bücherding an. Das heißt, wir gehen jetzt da 5 hinter, das sind 2, 3, 4, 5. Den Boden machen wir aus Cobblestone. Das ist wichtig. Also eigentlich nicht, aber ich finde jetzt. Den bei den Bücherregal braucht man ja nicht. Das heisst, wir graben uns jetzt da kurz so das Loch. Das Loch, ein Raum, kein Loch. So, das sind 5. Ja, ich mache Fackeln an, sonst sehe ich ja nichts. Und das will ja niemand. Workbench, Workbench, Workbench. Hä? Bin ich blind oder haben wir tatsächlich keine Workbench dabei? Hä, der checkt jetzt aber nicht ganz. Wir haben zwar dort eine abgestellt, aber wir haben doch auch wieder eine gemacht, habe ich gemeint. Oder nicht? Hä? Keine Ahnung. Egal, jedenfalls haben wir jetzt da nochmal eine Workbench gemacht und jetzt da folgt die krasse Steinschaufel. Mit der Steinschaufel können wir jetzt um uns hauen und da schön den Dreck von der Decke holen. So. So und so und so und so. Und dann kommt da oben. Oh nein. So doof. Egal. Dann haben wir halt dort so ein kleines Ding. Ich hoffe, das ist euch auch egal, so wie es mir egal ist. Wir haben jetzt da 5, oder? Ja, gut. Dann kommt da der in. Das habe ich gefehlt, oder haben mir gefehlt? Weil da ist noch eine Wand. Ah nein, der kommt trotzdem da hin. Der da kommt einfach eins weiter rüber. So, und der kommt auch da. Und der da kommt weg. Ja, ich weiß, dass ich jetzt den 100 Mal abgebaut habe und wieder an da habe, aber ich habe gemerkt, es braucht ihn gleich nicht. Also, wieso dort lassen, wenn es ihn ja nicht braucht, oder? Das wäre ja Materialverschwendung und Materialverschwendung in Minecraft ist tödlich. Also eigentlich nicht, aber ich habe es jetzt so bestimmt und darum ist es jetzt auch so. Ich brauche ja irgendeine Ausrede, oder? Ah, ja, wenn ich irgendeine schlaue Ausrede muss man ja einfallen lassen. Und das ist die naheliegendste gewesen, also auf die, die ich zuerst gekommen bin, oder? Wir wissen ja, dass mein Gehirn nicht so sehr ausgeprägt ist und darum ist halt meine Antwort oder meine Ausrede auch entsprechend schlecht. Aber es stört ja niemand. Habe ich etwas gemeint. So. Das sieht man ja nachher nicht. Das sieht man. Oh, was ist denn das für ein cooles Ding? Das habe ich jetzt auch noch nie gehört. Also cooler Song. Also entsprechend cool. Also eigentlich überhaupt nicht. Nein, ist nicht schlimm. Ich kann ja keine schlechte Musik, oder? Meine Musik ist allgemein cool und dann kann ich ja nicht, geht's ja nicht, dass ich da von mir behaupte, ich habe schlechte Musik, oder? Das wäre ja dann entgegen meiner Dings. Nein, entgegen meiner Natur, entgegen meiner Aussage, dass etwas von mir schlecht ist, oder? Das... Ja. Gut, ihr habt's verstanden, ja, ich merk's. Wir brauchen da kurz einen Bambublock. Und wie viel? Ich glaub 4 Stegen, oder? Also muss man mit Blöcken machen, ja so. So. Ah nein, das kann man auch so machen. 4. So, jetzt haben wir 4. Und es war unnötig, dass ich dort Bambu geholt bin, weil es braucht echt nicht viel. So und so und da kommt so ein Ding an. Und dann kommt das so und dann kommt das so. Und jetzt alles, wo da... Das kommt noch so. Der kommt weg. Und ja, ich hab das Ding vergessen. Und alles, was jetzt da Erde ist am Boden, wird nachher Bücherregal. Gut, dann brauchen wir noch das Ding da. Das Ding da. Welches Ding da, habe ich wollen sagen? Das Ding da. Ja, voll das. Party Music! Etwa so. Gut, dann würde ich sagen, wir machen da grad mal ein paar Bücher, oder? Mit unserem Bambus, den wir da unten können sammeln können. Ah, da ist... was macht denn unsere Workbench da? Ist die einfach abgehauen, oder? Ist uns einfach davon gelaufen. So blöd. Haben wir nicht gern so etwas. Meins. Ein Busbump. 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 Du bist mein Leben. Busbump. Also eigentlich nicht. Busbump. Busbaum, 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 Busbaum.